Freunde Minecraft-Zuchtis und Minecraft-Zuchtis. Herzlich willkommen zu einem neuen Spielprinzip, und zwar Bau Spleef. Die kennen vielleicht Spleef, andere nicht. Bei Spleef hat man meistens eine Schaufel, dann ist man so für ein Wolle-Ding Arena und muss alle anderen runter, also möglichst schnell runterfallen und selber nicht runterfallen. Und das hier nennt sich eben Bau Spleef. Da bekommt man einen Bogen mit dem Feuerpfeil. Dann hat man unendlich Pfeile und durch die Feuerpfeile werden die TNT aktiviert und fallen dann runter. Und ja, man darf einfach selber nicht runterfallen und muss halt möglichst lang drinnen bleiben. Und ja, gehen wir das Ganze auf dem Server vom Hypixel. Ich zeige euch dann auch noch ein anderes Spielprinzip, wahrscheinlich gerade im Anhang an dieser Runde hier. Ja, es geht jetzt gleich los, in 10 Sekunden. Jetzt sind wir angefangen auf die Arena geportet worden, da können wir uns verteilen. Und ja, meine Taktik ist einfach, am Anfang rumsäckeln, bis es noch so viele Leute hat. Und dann mal auch ein bisschen gezielt schießen. Oder ist so solche, die da so rumstehen. So AFK. Die fliegen dann relativ schnell runter. Aber das Ziel ist, möglichst selber nicht runterzufallen. Und darum schießen wir den da gleich runter. Und ja, ich hoffe, man hört das Telefon im Hintergrund. Nee, also das wäre ja auch nicht so schlimm. Und der hat mich direkt getroffen da. Hund. Und ja. Ich stelle hier meine Jump'n'Run Kunst. So. Jetzt am Anfang ist es noch nicht ganz so spannend. Und laggt auch noch ein bisschen. Mit all dem TNT, da schießt aber scharf auf mich. Oh Gott, lauf doch noch mal. So. Boah. Ich stand mit hartem Beschuss los. Oh, das geht nicht mehr. Los, die sind ja alle auf mich abgesehen. Oh Gott, ich kann nicht mal richtig säckeln, Mann. Nein. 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 Als fünftes bin ich rausgefallen. Ey, ja, du. Man kann halt auch nicht immer gewinnen, oder? Und darum join ich jetzt hier mal in die Lobby zurück. Der Server laggt ein bisschen. Nochmal. Gut, ah, Lobby machen wir es halt so, wenn es schön nicht funktioniert. Und ja, da zeige ich euch jetzt noch, oh fuck, da zeige ich euch jetzt noch das andere Spielprinzip, nämlich Quakecraft. Das ist auch ganz neu, oder ich kenne es auch noch nicht sonst. Da joint mal einfach so in Arena, boah, es hat hure viele Leute auf dem Server, man. Am besten da, was schon ein paar drin hat. Ja. Joinen wir mal hier. Ah. Hier. Halt. Hier. Ist das schon bei denen überhaupt? Wow, es geht gut los. Also, man bekommt so eine Sense und aus der kommen dann so Raketen raus. Und mit denen muss man halt die anderen treffen und wer als erstes 25 Mal jemanden getroffen hat, also verschiedene Personen oder so, der hat das Spiel gewonnen. Eigentlich ganz einfach, aber in der Praxis doch schwer, um die Leute zu treffen. Und ja, das Beste ist einfach immer in Bewegung bleiben, nie bleiben stehen, so wie der. Oder ich jetzt gerade, wo der hat sein. So, wir haben immerhin schon einen. Geht hier aber direkt weiter. Hier runter. Eigentlich bin ich nicht so ganz zuunterst, genau aus dem Grund, wo alle zuunterst sind. Eigentlich ist man gescheiter irgendwo oben, wo man kann oben runterschiessen kann. Also irgendwo Hunger, wo man von überall getroffen werden. So. Hier haben wir den Namen. Hopp. Den haben wir leider nicht bekommen. Bam. Was, der hat mich gegeben, Mann? Alter. Und ja, so. Da haben wir einen Namen. Bench. Bench. Bam. Los. Und ja, was man noch muss sagen, die Raketen, die haben noch so eine Aufladezeit, bis man wieder kann schießen. Und sonst kann man ja einfach durchdrücken. Und da hat es noch. Aber das Wichtigste ist, auf die Namen schauen. Auf die Namensschilder, die man dort durch sieht. Oh. Da hat's ein. Da hat's ein. So. Und ja, ich bin gerade auf dritter Position. Das ist ziemlich genial. Das ist ziemlich genial. So. Ah, da hat er mich. Ich wusste, dass einer hinter mir ist, aber ich habe mich nicht getraut umzudrehen. So, bam. Ah, der hat auch nicht so gute Reaktionen wie ich. Bam. Ah, fuck. Ah! Lauf nicht weg! Du Huhn! Los! Ah, da hat's endlich. Da hat's auch. Aber nicht von mir. Der hat's auch, aber von mir. So. Schon sieben Kills. Dann gehen wir hier doch direkt weiter, oder? Oh shit. Das ist mir eigentlich zu viel gewesen. Oh shit. Oh, Alter. Boah, bin ich gerade am Aufräumen hier. Oh shit. Oh wow. Ja, ich finde, das Game macht einfach brutal Bock. Und es ist einfach ganz neu und darum feiere ich so. Ah, da hat's ne. So. Bam. Double Kill. Bam. Oh Mann. Ja, und ich bin schon fast gut. Am dritten Platz. So. Und dann bekommt man eben auch Punkte. Je besser dass man platziert ist, bekommt man dann auch danach Punkte und dann kann man sich auch bessere Haus kaufen. So. Und da hat der Gura hat gewonnen. So, noch schnell Good Game wünschen oder sagen. Und ja, dann wär's es gewesen von dieser Folge. Und ich würde sagen, wir sehen sich. Ciao zusammen.